Wir sind durch die Kanalisation vom Museum zur Akademie. Ich musste die ganze Zeit an meine Kameraden denken. Hoffentlich hatten sie durchgehalten. Hey liebe Leute, Mr. J am Mic und herzlich willkommen bei Gears of War Judgment Episode 5. Richtung Akademie für den Peilsender für die Langstreckenraketen. Hatten sie nicht. Die Akademie war überrannt worden. Aber mit dem Peilsender konnten wir die Leichtmassenrakete genau auf Karns Kopf landen lassen. So, was ist da unten? Passiert ist. Ich weiß, dass meine Kameraden mutig gekämpft haben. Es ist keine Schande, einen Kampf zu verlieren. Das weiß ich nur zu gut. So, haben wir mal ein bisschen aufgerüstet da mit der Munition und nehmen gerade die Herausforderung an. Der Killertrupp behauptet, die Enfield Bridge kann ohne zusätzliche Unterstützung und Nachschub erobert und mehrere Reaper besiegt zu haben. Ja, irgendwie ist das nicht wirklich richtig deutsch, dunkt's mir grad. Verringerte Munition, keine Longshots und weitere Reavers zu bekämpfen, also Reaver. So, tipptopp. Zig Maden in Deckung. Die totale Schießbude, wenn wir Longshots gehabt hätten. So, geben wir mal ein bisschen Gas, dann können wir da vorne grad schnell ein bisschen flankieren. Die sind sicher da oben. Gut, viele Schüsse haben wir nicht, also muss es schnell gehen. So. Nehmen wir da die Munition, nachladen und schon weiter geht's da. So. Auf geht's! Jetzt haben wir es jetzt wirklich schnell. Komm. Ich gehöre jetzt zu euch! Ah. Wie kommt man da wieder weg von dem Geschütz? Kann mich jemand wiederbeleben? Bitte schön, einfach schnell. Dankeschön. Alter, Touch zum Klöpfen. Wieso gehst du immer auf mich, Fräulein? Fräulein? Was bist du für eine? Dankeschön. Hey, das klopft und tätscht da. Ich muss da mal schnell weg. Sonst bin ich tot. Das wollen wir nicht. Wieso? Hey, der trifft mich ja extrem. Ja, Jungs, können wir da... Ja, genau. Ah. Dankeschön. Ja, taktisch, die Kollegen sind da ein bisschen rambohaft, aber taktisch nicht wirklich gescheit, sagen wir es so. Ich muss da alles machen. Ja, bleib liegen. Da. Dankeschön. Irgendwo ist da sicher wieder so ein fettes Ding da. Ja, natürlich genau da. Was hat jetzt da auf mich geschossen? Ah, der sicher der da. So, Schnauze tief. Jetzt können wir dich sonst hier einrichten. Hä? So. Oh oh, oh oh. Das gefällt mir jetzt gar nicht. Ich bin wieder voll im Kreuzfeuer. Aha, die kommen da so rauf. Schön zu wissen. Nein, meine Munition. Haben wir eigentlich noch eine Granate? Ja, eine haben wir noch. Vielleicht kommen wir bis zu ihm rauf. So. Jawohl, kaputt ist er. Mit einer schönen Granate. Da sollte gerade noch einer überspringen. Mich hat's gedacht, dass irgendein Haken raufkommt. So, 2 Sternchen haben wir. Weiter geht's. Mal schnell ein bisschen vorstossen. Munition wäre nicht schlecht. Gut, da liegt überall Munition. Vielleicht kann ich von da schnell irgendwie leicht flankieren. Ah, nicht ganz. Ah, die halten auch viel aus. Nicht schon wieder so ein fettes Ding, bitte. Ich hasse die Dinge. Die sind eklig. Jungs. Ja. Zum Glück gibt's da keine Friendly Fire. So, Schnauze. Weg mit dem Kopf. Ah. Also, es geht schon besser. Jungs, ihr müsst den flankieren, nicht einfach voll Faden gerade auf ihn los. So. Die haben da, wie es aussieht, auch Flammenwerfer. Gut. Feuer und Bewegung gibt es da gerade momentan nicht. Es gibt eher nur Feuer. So. Ein schöner Triple Shot. Geh weg, geh weg, geh weg. Nicht schon wieder so ein Ding, nicht schon wieder so ein Ding, nicht schon wieder so ein Ding. Nein, geht weg. Komm, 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 komm. Ja. Ah, tu mich da wieder beleben, bitte. Jungs, ich bin da. Jungs, ich bin da. Dankeschön. So, jetzt holen wir mal ein bisschen Abstand, weil das Ding wird sicher wieder auf mich schiessen. Jungs, jetzt müsst ihr schiessen. So, geht doch. Tipptopp. Gibt nichts Schöneres als ein bisschen Hackfleisch. Oh, nochmal einer. Die Dinge sind extrem. Jungs, man kommt gar nicht weg. Man kommt gar nicht weg. Gar nicht. Ja, komm. Mit dem letzten Schuss, so nach dem Motto „Eine im Lauf“, haben wir ihn zerstört. Ja, suchen wir den Peilsender. So. Nichts wie raus hier. Ja, jetzt haben wir es genau wegen einem kleinen Furz nicht geschafft, die 3 Sterne zu holen, aber das ist nicht schlimm. Wie oft am Boden? 4-mal. Ja, wiederholen? Nein, eigentlich habe ich keine Lust. Was muss ich? Lädt. Ja, lädt. Dankeschön, fortfahren. Meine Kameraden waren die schlausten, härtesten, besten, die die Korps zu bieten hatte. Die nächste Offiziersgeneration. Karn hat sie niedergemäht wie Unkraut. So, Deli. Geh da mal weiter. Hoffentlich haben sie das Labor nicht geschrottet. Solange der Sender noch ganz ist, ist alles okay. Ah, ein bisschen Gutzi da. Da mal das Zeug auflesen. Da hat's noch ein paar Granaten. Das ist sicher nicht schlecht. Ui, das tönt schon. Da Munition. Die Waffen, ja, würden wir, glaub ich, wechseln. Haben wir ein bisschen mehr Schuss. Boomshot. Boom Chakalaka, sag ich da mal. Nehmen wir das Ding. Das können wir sicher noch brauchen. Jetzt schauen wir da mal, was wir da haben. Kadett Henrik behauptet, das Abwehrsystem der Akademie sei während dem Locust-Angriff aktiviert worden. Das Ziel vor Freisetzung des Giftgases in 4 Minuten erreichen. Versagen führt zum Tod. Macht das Sinn, weil es heißt ja Giftgas. Eieiei. So, was haben wir jetzt? Den Boomshot behalten wir noch. Das Giftgas. Das System war gerade aktiviert worden. So. Da erstickt. Was ist das für eine geile Waffe? Oh, Gatling Gun. So geil. Komm. Weg mit dir. Dann schiessen wir da einfach mal drauf los. Und wieder in Deckung. So. Ah, ja, renn vorne durch, wenn ich da mit der Gatling rumschiesse. Noch 20 Schüsse schaffen wir auch noch. Komm. Ah, es hat genau nicht gelangt. Schade, schade. Wenn wir halt vielleicht seine Waffe holen. So. Also die 3 Sterne hätten wir schon. Jetzt nehmen wir noch den da. Ah, shit. Gut. Ja, Munition liegt am Boden. So. Jetzt geben wir mal ein bisschen Gas. Noch 2,5 Minuten. Das Institut für Wissenschaft und Technik. Es ist hinter der Tür da. Tja, hä? Mein Gott, was ist das Ding? Dann nehmen wir da mal den Boomshot, oder? Haben wir noch. Ja, habe ich den nicht getroffen? So, Geh noch mehr, bevor er dir zu nahe kommt. Sehr schön, Jungs. Boomshot schnell nachladen. Können wir ihn brauchen für den nächsten. So. Ah, die verwandeln sich alle in so Dinge, hä? So. Ja, geht auf die los. Dann kann ich da ein bisschen schiessen. So, sehr schön. Einen haben wir noch. Oh, geh weg. So. Jetzt müssen wir wirklich ein bisschen Gas geben, dunkt's mir. Weil noch 1,5 Minuten Zeit ist nicht gerade wirklich viel. So. Ah, hau ab. Grusiges Ding, hey. Ah, das Giftgas kommt schon raus. Ah, noch 1 Minute, das wird knapp, Jungs, das sage ich euch. Kein Schiss mehr. Die Schüsse gehen weg wie frische Gipfel am Morgen. Ja, was sind das? Laufende Semtex oder was? So, komm. Nein, nicht schon wieder so ein. So. Jungs, können wir mal ein bisschen Gas geben, bitte? Dankeschön. Oh, komm. Jetzt müssen wir ein bisschen Gas geben. Komm, Jungs, Jungs, Jungs. Ja. Das ist jetzt wirklich saumässig knapp gewesen. So, fortfahren. Hätten wir geschafft. Haben wir unsere 3 Sterne geholt? Jawohl. Was haben wir da gehabt? 16 Gegner erledigt, Kopfschüsse 0. Das spielt keine Rolle, gehen wir weiter. Das letzte Hindernis vor dem Labor? Die Sicherheitskontrolle. Das Protokoll hatte sich noch nie so sinnlos angefühlt. So. Da haben wir wieder eine Herausforderung. Der Killertrupp behauptet, aufgrund einer schlecht gewarteten Feuerlöschanlage an Orientierungsverlust gelitten zu haben. Giftige Dämpfe beeinträchtigt die Sicht. Jetzt ist Gift, vorher ist Staub gewesen, irgendwann schneit's noch. So, schauen wir mal. Im Labor hatte das Feuerlöschspray aktiv. Aha, so ist das. Ich weiß nicht, was in dem Zeug drin ist, aber im Gefecht ist es eher hinderlich. Ja, macht Sinn. Das sind alle Haie, hä? Ja, kann ich da irgendwie mal weiter? Muss ich da echt den Knopf betätigen? So, ja, machen wir auf. Nein, nicht schon wieder die Dinge. Was haben wir da noch? Der Boomshot, hä? Der, dunkt's mir, ist aber nicht einmal so richtig effektiv. Ah, mal doch. Was haben wir da? Können wir den mal aktivieren? So, keine Ahnung, was ich da gemacht habe. Schon von hier. Sind das echt so Fallen? Boomshot Nummer 3. Nummer 2. Sehr schön, hätten wir ihn. Aber ich habe wieder mal keine Schüsse mehr, nur noch Granaten. Hauen wir halt die Granaten hinter. Jawohl, gerade 2 zerfetzt. Jungs, habt ihr irgendwo Munition gesehen? Einfach, oh, da hat's noch ein neues Gewehr. Lancer. Lance Armstrong. Oh, da haben wir wieder Gatling Gun. Sehr schön. Geiles Ding, muss ich sagen. Ja gut, die machen wieder mal alles alleine. He? Schon gut. Ah, die überhitzen so. Gut zum Wissen. Können wir das mal aktivieren? Ich habe keine Ahnung, was das ist. Hinrichtung. Ah, das ist wirklich so eine Falle. Aber ich möchte auch wieder nehmen da. Die Gatling Gun ist wirklich gut. So, Schnauze, Jungs. Da ist doch noch einer gewesen. So. Wirklich ein ganzes geiles Game. Ich sag's, glaube, schon zum tausendsten Mal. Madenloch! Aber es macht wirklich Spaß. Vor allem, es ist Action pur. Kaum ist die eine Action fertig, fängt die nächste schon an. Was hast du für ein hure Ding in der Hand? Dankeschön. So, da in Deckung. So, komm. Fräulein, zeig, was du kannst. Nächste Deckung suchen oder am besten mal schnell ein bisschen Munition. Vor allem sind die Huren treffsicher, das ist extrem. Ah, das ist einer von meinen. Ja, Jungs, ihr müsst da mal schiessen. Hä? Sehr schön. Weiter geht's. Und weg ist er. Danke für die Granate. Die ist jetzt wirklich sehr gut gekommen von meinen Leuten. Ganz schön verändert. Schauen wir da rein. Ich habe beim Testen einiger Prototypen geholfen. Professor Elliot stand auf mich. Haben wir alle drei Sterne geholt. Nein. Wir tun den nicht sezieren, wir lassen ihn. Überall die Professoren, die am Boden liegen. So. Ja, jetzt müssen wir das nur noch können aufmachen. Oh, mach Platz. Sehr schön. Da kommen sicher die nächsten Gegner. Was ist das? Sieht aus wie ein Roboter. Er bewegt sich nicht. Er ist immer noch festgemacht. Da sollte irgendwo ein Knopf sein. Ein Knopf. Ja, das ist da. Hätte jetzt gesagt, jawohl. Ihr verarscht mich doch, oder? Das ist unser Sender? Diese Einheiten sind widerstandsfähig und können sich tarnen. Du wirst dich an ihn gewöhnen. Ciao, hoi. Kann der sich nicht tarnen? Heissest du Wally? Wir müssen ihn auf dem Weg nach draußen beschützen. Bot, kannst du uns hier rausbringen? So, fortfahren. Nehmen wir zuerst mal die Sterne auf. Hä? So. Gesamtsterne 30. Nicht schlecht. Der Bot führte uns von da an. Er kannte die Abkürzungen. Wir mussten nur in der Nähe bleiben und ihn beschützen. So, das wäre Episode 5 gewesen. Jetzt haben wir hier unseren kleinen Wally, den wir beschützen müssen. Und man sieht sich in Episode 6. Und bis dann wünsche ich euch viel Spaß und noch eine schöne Woche. Tschüss zusammen.